Stimmt der Schauspieler! Zurück an die Arbeit! S.T.A. Wir haben doch keine richtige Schlacht der Welt zu treffen das der Schwester Du hast sie! Ich bin auf der Gnade! Auf ihn! Gib deinen Willen auf! Hula! Waldläufer hab Dank! Einige von uns sind zurückgekehrt, um Rüstungen zu stehlen. Sie können nicht weit gekommen sein. Er wolle am schlauesten mein Schwert stets griffbereit zu halten, für den Fall, dass der Grabwandler plötzlich vor mir auftaucht. Wir haben hier noch eine gute Nachfeste. Sie werden die Schrauben in den Fall auf dem Fall geflogen. Sie werden die Schrauben auf dem Fall verletzen. Das ist ein Schrauben. Der Fall war die Schrauben auf den Fall. Das war die Schrauben in den Fall vor. Danke. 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 Das war das Witzigste, was ich seit langem gesehen habe. Ich werde nicht mehr zu sterben, wenn ich mich soe... Warte. Es sind noch andere in der Nähe. Hilf ihnen, Waldläufer. Wir gehen durch hinten! Ich muss das Leutfeuer anzünden! Warum klaust du Helme und Stiefel? Ich muss das Leutfeuert laufen. Ich werde das Yuhmum dikieren. Ich werde vermutlich ¡Kack! De riddarell acaba! Ä theyw! Drogen dein Kнач 것이 ich mich 선배! Derτι nehmen dich the — für ein geriet! Diese Gefangenen dort vorne sind so gut wie tot. Was ist für ein toter Urug? Die Ausstellung von der Arbeiter sind nicht so gut. Schlafen! Jetzt bist du! Oh, wassit? Wipe! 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 Over here's me! Wipe! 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 Shit! Ich habe unseren Anführer schon ewig nicht gesehen. Wo versteckt er sich? Er hat sich irgendwo gemeinsam mit dem ganzen anderen Magen verkrochen. Der schlimmste Anführer, den wir je hatten. Hey, beruhige dich mal. Wir waren nicht allein. Bitte, finden wir unsere Freunde. Vielleicht da jemand umhelfen. Meine Augen sind die Geile. Hey, hier rüber. Willst du uns wirklich alle retten? Dann gib nicht auf. Das war alles. Ich hab ihn verreicht. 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 Ich hab ihn verreicht.